und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier aus meiner leicht aufgeräumten Werkstatt. Heute geht es um das Thema E-Scooter-Reifen. Und zwar habe ich mir so einen E-Scooter gekauft für 35 € bei Kleinanzeigen. Defekter Akku, den habe ich getauscht, das Ding läuft wieder. Ein paar Sachen musste ich noch machen. Beide Reifen waren platt, also die sind ja schlauchlos hier in diesem Modell und die kriegt man nicht mehr aufgeblasen. Ich habe mir gedacht, bevor ich jetzt wieder schlauchlose Reifen drauf mache, mache ich einfach Vollgummireifen drauf. Die sind natürlich ziemlich robust und auch ein bisschen schwerer zu montieren, aber in diesem Video zeige ich euch, wie das funktioniert und wie einfach das eigentlich geht in ein paar Minuten. Viel Spaß bei diesem Video. So, das ist das gute Stück. Auf meinem E-Scooter sind jetzt 8,5 Zoll Reifen drauf. Hier hinten habe ich schon eine neue drauf, mit der blauen Linie, daran kann man es erkennen hier. Und vorne werden wir jetzt diesen neuen Vollgummireifen noch montieren, weil der alte einfach platt ist. Beide Reifen zusammen haben, glaube ich, so 24 € gekostet, inklusive so einem kleinen Mini-Montierhebel, 10 Zoll. Ist aber ganz cool eigentlich. Ich habe noch einen normalen Montierhebel, mal der Größevergleich hier. Aber das ist echt gut zu montieren mit dem Ding. Beim Hinterreifen ist es relativ einfach, den kann man ja hinter rausnehmen. Der Vorderreifen nicht, da ist noch das Kabel dran. Ich möchte jetzt auch die Verkabelung nicht wegmachen, deswegen werden wir es jetzt hier mit dem Kabel dran montieren und das geht aber auch. Ich zeige es euch. Als erstes müssen hier diese Reflektoren runter. Beide Seiten. Und dann braucht man ganz kleiner Torx. Dann sind es hier 2 Schrauben. Auf der anderen Seite sind es 4. Erstmal die Abdeckung runter hier. Kann man dann gerade einfach so runter machen. Und hier ist die eigentliche Achsmutter. So, und dann die Abdeckung runter. Das Ding ist freigelegt, das heißt, jetzt müssen wir die Achsmuttern aufmachen. In meinem Fall mit einem 18er Schlüssel. Sollte auch nicht zu fest sein. So, mit dem Kabel vorsichtig sein, das sollte nicht abreißen, ist klar. Muttern runter. Hier geht sie logischerweise nicht runter. So. Und dann sollte eigentlich das Rädchen schon frei sein. Also kann ich schon rausnehmen. Genau. Merkt euch, wie das dran war. Bei mir ist es so, dass hier eine kleine Unterlagscheibe drin ist. Dann die größere. Und dann kommt die Mutter. Und hier dazwischen sitzt die Achse oder Gabel hier. Beim Runtermachen sollte natürlich keine Luft mehr im Reifen sein, sonst klappt es nicht. Schaue ich gerade mal nach, dann kann ich ins Ventil drücken. Ja, nichts mehr drin. Den Reifen machen wir natürlich in die Richtung runter und auch wieder drauf. Hier ist das Kabel. So, und jetzt, damit ihr hier nichts kaputt macht am Kabel, nehmt ihr einfach 2 Stückchen Holz oder irgendwas anderes. Also auch kein Brett, sondern 2 einzelne Stückchen. Dann könnt ihr den Reifen so hinlegen, dass das hier frei ist. Upsala. Der Roller sichert er am besten irgendwie an die Wand. Genau, das stellt er mal noch. Jetzt nehme ich den mitgelieferten Montierhebel, drücke den Reifen ein Stück runter, gehe hier so mit dieser nach außen gewölbte Kante hier rein. Dann kann ich den hier drüber ziehen. So, jetzt braucht er noch was. Ich habe hier noch vom Mountainbike solche Plastikmontierdinger, die reichen auch, einfach um da drunter zu gehen und das ja, zu fixieren an einer Stelle, weil ihr müsst dann gerade mit dem Montierhebel ein Stück weiter gehen. Man kann jetzt auch eine Lumpe noch dazwischen machen, dass es ja keine Beschädigungen gibt. Ich habe jetzt gerade nichts da. So, wenn dann 2 Stellen rüberkommt, dann sollte das eigentlich schon gut klappen. Bevor ich jetzt weitermache, mache ich schon mal den Reifen ins Wasser. Ich habe beim letzten Mal was drunter gelegt, dass er nicht auf der Heizplatte quasi unterliegt, aber es macht gar nichts, weil der fängt irgendwann an zu schwimmen. Das Wasser ist jetzt noch kalt, ich habe es auf 90 Grad eingestellt. Reifen kommt rein und der erwärmt sich jetzt einfach mit dem ganzen Wasser, so 20 Minuten und dann ist das Ding nachher weich. Während die Reifen so bekocht, noch ein kleiner Tipp, nach dem Montieren, wartet so circa eine halbe Stunde bis er fahrt, weil der Reifen noch ziemlich weich auf der Felge sitzt oder so ein bisschen verrutscht. Und während der Reifen noch kocht, könnt ihr jetzt auch gleichzeitig noch abonnieren, kostet nichts, Daumen nach oben geben und bei Frage einfach in die Kommentare schreiben. Und jetzt geht es weiter mit der Montage. Ich mache jetzt doch ein bisschen Papier dazwischen,
Wenn das bringt, der Lumbar wird jetzt gerade keiner da. Aber wie gesagt, bei diesem alten Roller ist mir das eigentlich auch egal. Die Felge sie beschädigt wird so ein bisschen. Also rein optisch. Mechanisch was natürlich blöd. So. Die Hose bereitlegen. Die Tücher sind ein bisschen kontraproduktiv, man sieht nichts. So, wenn ihr an 2 Stellen drüber habt, ist das Ganze jetzt auch relativ gut machbar, weil dann die Spannung weg ist. So, wenn wir an der 3. Stelle drüber sind, dann ist es ganz easy. Der Reifen ist jetzt viel besser noch, aber der ist auch nicht so lapprig gewesen auf der Felge. So, dann habt ihr das erste runter und dann das zweite. Ihr könntet jetzt auch ein bisschen mit Schmierstoff arbeiten, Silikonspray oder so. Genau. So, Reifen ist unten. Der Reifen wärmt sich gerade noch auf. Und in der Zeit mache ich ein bisschen schön die Felge sauber. Die Klötze brauchen wir am Boden. So sieht es jetzt aus. Hier werde ich jetzt einen Stuhl hinstellen, dann kann ich mich draufsetzen und mit den Füßen besser drücken. Das zeige ich euch gleich. Als nächstes braucht er Spüli und dann macht er hier auf diese Seite, also hier die Seite, vom Montierhebel ein bisschen was drauf. Ich habe jetzt hier 2 Montierhebel, das ist ein bisschen von Vorteil. Die Außenseite hier ist wichtig, weil da dann in dem Fall so hier der Reifen drüber rutscht. Bei der Felge muss ein bisschen außen rum. Einmal so ein bisschen habe ich innen rein gemacht, weil ich nachher den Reifen noch ein bisschen hin und her verziehen muss, dass er richtig sitzt. Also nehmt hier kein Öl, kein Sprühöl oder Kettefett oder so, das ist schlecht für den Gummi. Außerdem löst sich quasi ja Spülmittel irgendwann in seine Bestandteile auf und ist weg. Und der Reifen soll ja richtig fest auf der Felge sitzen, das soll ja nicht abrutschen oder so irgendwie. Was es jetzt noch zu beachten gibt, viele Reifen haben eine Laufrichtung. Erkennt ihr am Pfeil hier auf dem Reifen außen oder auch am Profil. Hier sieht man quasi dieses V-förmiges Profil und der Pfeil quasi. Dieses Profil muss dann nach vorne zeigen, das heißt die Laufrichtung wäre in dem Fall so, hier wäre die Straße, so würde der laufen. Dazu markiere ich jetzt noch kurz einmal die Laufrichtung hier im Reifen, also das heißt hier ist in der Felge, hier ist jetzt diese Felge. In dem Fall wird es ja dann so sein, dass der Reifen so rumlaufen muss, in die Richtung. Jetzt mache ich mir gerade noch kurz einen Pfeil drauf. Und dementsprechend wird der Reifen dann mit der Laufrichtung auch in diese Richtung montiert. Wenn jetzt hier Wasser reinkommt, dann läuft es nach hinten schräg ab. Das heißt, in dem Fall sollte es ja, wenn es dann läuft, auch das Wasser ableiten nach außen. Ansonsten könnte sich das Wasser drunter stauen. Wäre schlecht, wegen Aquaplaning einfach. Ich werde jetzt bei dem Roller nicht kriegen, aber natürlich ist es auch wichtig, dass hier das Wasser richtig verdrängt wird. Gilt übrigens auch für Autoreifen, für Motorradreifen. Erkennt ihr ganz oft, auch an Winterreifen ist so eine Laufrichtung mit dem Profil. Da könnt ihr erkennen, in welche Richtung die sein sollen. Die Reifen müssen dann immer in die Richtung laufen. So, ich höre es hier leicht sieden oder purzeln. Zum Rausmachen nimmt er irgendwie ein Stück Metall oder Holz oder irgendwas. Ist klar, der Reifen ist heiß. Das Wasser kocht fast. Also Handschuhe anziehen, die sind jetzt schon ein bisschen dünn dafür. Und dann geht es ans Montieren von diesem Reifen. Der ist jetzt auch weich, wie ihr hier seht. Kann man jetzt gut biegen. Hier habt ihr jetzt ja auf eurem Montiereisen hier Schmierzeug drauf. Hier auf der Reife kommt jetzt auch noch außer ein bisschen was. Und zwar besonders auf die Seite, die zuerst drauf kommt. Muss nicht zu viel sein, aber wenn ein bisschen was drauf ist, schadet es nicht. Auf der anderen Seite auch, weil ihr nachher, wenn der montiert ist, müsst ihr dann noch ein bisschen rum und um zuckeln. Das sitzt schon nicht richtig gleich. Laufrichtung beachten, in meinem Fall so rum. Jetzt setzt ihr den Reifen hier an. Mit einem Fuß. Drückt ihr den gerade mal so schon ein bisschen runter und dann geht's los. Indem ihr hier den Montierhebel so drunter ansetzt und dann einfach den hier so drüber zieht. Einmal, jetzt nimmt ihr den zweiten Fuß.
Und dann geht er einfach hier drüber. So, ein paar Kratzer reingemacht. Und jetzt seht ihr hier, der sitzt noch nicht richtig. Das ist jetzt das Wichtige, dass man jetzt den hier noch richtig platziert. Immer noch nicht. Man sieht hier, da ist er eigentlich jetzt richtig drauf. Hier, ja, da noch nicht. Das heißt, diese schraffierte Fläche bei dem Reifen, die muss in dem Felgenbett sitzen. Aber ihr seht, das geht eigentlich relativ locker. Hier. Relativ locker. Rumspiele. Der Reifen hat jetzt aber auch noch gut eine Viertelstunde locker die Hitze. Also von dem her passiert da nichts. Hier hat er sich jetzt auch schon richtig dran gesetzt und sitzt richtig. Einwandfrei. So soll es sein. Hier sitzt er richtig schön drauf. Die Laufrichtung hier ist der Pfeil vom Reifen, hier ist der Pfeil auf meiner Felge. So, jetzt montieren wir den Reifen da rein. Ihr habt es jetzt gesehen, in quasi Echtzeit die Montage, das geht ruckzuck, also eigentlich problemlos. Also die dicke Unterlagscheibe kommt innen rein. Ich habe es gerade nochmal im Video geschaut. Ich habe es ja vorhin auch gesagt, aber ich bin mir nicht mit 1000% sicher gewesen. Ich muss da dazu die Gabel ein bisschen auseinander drücken gleich. So, jetzt ist drin. Und dann kommen die Muttern drauf von beide Seiten. Da können wir jetzt noch ein bisschen Loctite drauf machen, also Schraubensicherung. Achtet darauf, dass die Achse komplett drin ist, hier in der Gabel, dass sie nicht schräg hängt. Und ja, soll fest sein, aber natürlich nicht ab. Und so, dass es nicht mehr aufgeht. Abdeckkappen wieder drauf. So, wenn es noch klebt, dann könnt ihr das noch drauf machen. Ansonsten, ja, bei mir klebt es nicht. Und schon ist euer Reifen gewechselt. Vollgummireifen ist drauf. Viel Spaß beim Rumfahren und danke, dass ihr mein Video geschaut habt. Bis zum nächsten Mal.